Werder ist für mich zu Hause und Norden das große Moin. Werder ist für mich purer Spaß mit Freunden. Werder ist für mich schon immer Heimat, also schon immer mein Verein. Wie Heimat. Ein und alles. Für mich ist es mein Leben. Werder ist für mich eine grüne Sinfonie von Thomas Schaaf komponiert und von Jan Delay vorgetragen. Für mich Werder Bremen ist die Nummer 1. Ich habe alles gewonnen im Deutschland mit Werder Bremen. Werder ist für mich Leben. Werder Bremen ist für mich mein Herzen. Werder ist für mich wie ein lebenslanges ganzheitliches Tattoo auf meiner Haut, in meinen Gedanken und in meiner Seele. Werder ist für mich ein Leben. Werder ist für mich eine gute Zeit mit Freunden. Werder ist für mich jedes Beste was es gibt. Werder ist für mich Spitzensport und Breitensport. Werder ist für mich hoffen und bangen. Werder ist für mich Tradition und immer mal was Neues. Aber am wichtigsten, Werder bringt die Menschen zusammen in Bremen und in der Region. Herzlichen Glückwunsch zum 125. Liebe Grün-Weiße und alles Gute für die Zukunft. Werder ist für mich Leidenschaft. Mein zweites Zuhause. Meine Lebensweise auf jeden Fall. Werder ist immer einen Besuch wert. Werder ist für mich das Größte auf der Welt. Werder ist für mich Liebe Leidenschaft. Eine Art zweite Heimat oder die zweite Heimat. Ich bin in Kiel geboren, aber die Zeit in Bremen war einfach fantastisch in der Stadt. Sechs Jahre. Das waren einfach für mich, aber auch meine ganze Familie Zeit, die uns extrem geprägt hat und deswegen wird die Verbundenheit immer Bestand haben. Auch ein Herzensverein. Ich bin dort groß geworden, war da im Internat, habe da meine erste Bundesliga-Luft schnuppern dürfen und bin dem Verein natürlich dankbar für die Zeit, die ich dort hatte. Ein toller Verein in einer tollen Stadt und ein ganz großer Teil meines Lebens. Werder ist für mich der Puls der Stadt und lässt mich einfach nicht mehr los. Werder ist für mich a lot of fun. Wer ist mit diesem Trikot, egal wo, ist immer für mich Motivation. Werder ist mein Herz. Werder ist für mich ein toller Verein. Viel Spaß, Freude, mit guten Freunden loszuziehen. Ein großer Teil meiner Fußballkarriere und das ist immer in meinem Herzen und ich bin immer froh, nach Bremen zurückzukommen. Ich fühle mich da zu Hause. Werder ist für mich alles. Werder Bremen ist für mich eigentlich das Beste, was es überhaupt gibt. Die Ersatzmannschaft im Norden. Ich bin eigentlich Dortmunderin, aber ich liebe Bremen genauso. Werder ist für mich ein Zutuch zu aus den schweren Zeiten. Werder macht mich glücklich, wenn ich traurig bin. Werder ist für mich da, wenn es sonst keiner ist. Wenn ich an Werder denke, denke ich an Freiheit. Werder ist für uns das schönste Hobby der Welt, würde ich mal sagen. Schöne Papa-Sohn-Ausflüge und alles grün-weiß. Ich kann nicht vergessen, werder Bremen bleibt in meinem Herzen. Werder ist für mich.